Guten Morgen und willkommen zu einer weiteren Prediction von der Hockey-WM von unserer Schweizer Nati. Der heutige Gegner, das ist Frankreich. Und das Ganze da ist aufgenommen nach den ersten vier Matches, die die Schweiz bestritten hat. Wenn du meine Meinung dazu möchtest wissen, dann folg mir doch auf Twitch, denn dort können wir sehr gerne miteinander über die Hockey-WM zusammen da reden. Aber natürlich darfst du auch deine Meinung zu der Schweizer Nati jetzt unten in die Kommentare hineinschreiben und was noch wichtiger ist, was denkst du, wie wird der Match zwischen der Schweiz und Frankreich ausgehen? Wer gewinnt und wie wird etwa das Resultat sein? Schreib mir das jetzt unten in die Kommentare rein. Wie es allenfalls könnte ausgehen, das erfahrst du jetzt, denn wir starten mit der Prediction. Los geht's! Ja, da sind die Franzosen, sie wirken ein bisschen niedergeschlagen, muss ich sagen. Und die Schweizer, ja, die sind ready. Hische, oh mein Gott, Hische, absolut ready. Und ich hoffe auch, du bist ready. Wenn das der Fall ist, zeig mir das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Jetzt aber sind wir am Bulli-Kreis. Konzentrieren, Bulli gewinnen. Oh, das erste Goal gibt gerade 3 Punkte. Hey, dann müssen wir noch nur noch zwei Goal machen. Komm, holen wir uns die 3 Punkte. Und am besten mit dem Timo Meier, komm. Mit dem Timo Meier, der so abdreht, zack, pam und nein, Abpraller, der Hische macht's. Der, der am Anfang gezeigt hat, dass er aggressiv ist, und da hat er zugestochen und er steht bereits 3:0. Ja, das kann eine schnelle Prediction geben, wenn wir da die nächsten beiden Goal auch gerade machen. Komm schon! Nein, daneben. Und das nächste Goal, also das jetzt nicht, aber das nächste Goal dürfen wir nicht kassieren, weil das gibt Minuspunkte. Und das wäre bitter! Und bitter ist auch für Frankreich, dass wir da richtig geil angegriffen haben und jetzt mit 4:0 führen. So, und jetzt kommt das berüchtigte Minusgoal, wo, also Minuspunkte, Dings, Bums, aber ich muss jetzt nicht einmal fertig reden, denn der Hische macht da gerade die nächste Kiste. So schnell kann eine Prediction fertig sein und ich hoffe, dass auch die Schweiz die Franzosen wirklich so abfertigen. Das wäre der Wunsch. Hauptsache, meine Predictions stimmen weiterhin. Franzosen natürlich bracken, Schweizer absolut am Feiern und wir müssen am Schluss auch feiern. Also die Franzosen müssen wir einfach schlagen. Da gibt es nichts anderes. Sind wir doch ehrlich. Die Schweiz muss Frankreich schlagen, aber sie müssen sich zusammenreißen. Man darf die Franzosen nicht unterschätzen. Das ist meine Ansicht. Wie deine ist, darfst du mir sehr gerne einen Kommentar reinschreiben, denn wir sind jetzt am Ende von dem Video angekommen. Ich danke dir somit fürs Zuschauen und wünsche dir noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!